Das Kanda A02. China-Schrott oder brauchbar? Hallo und willkommen zu einem neuen Review. Wir schauen uns heute das Kanda A02 an, ein Hersteller oder eine Marke, die mir bisher völlig unbekannt war. Und zwar wollte ich mal ganz bewusst das billigste Jagdmesser testen, das ich auf Amazon finden kann. Und zum aktuellen Zeitpunkt war das eben dieses Messer für 12,95 €. Ich habe es im Internet in einem anderen Online-Shop sogar für 10 € gesehen. Kanda hat wohl eine ganze Palette an solchen Messern, auch in diesem Preissegment. Aber das war eben das, was mir jetzt bei Amazon angeboten wurde oder das ich dort gefunden habe. Das gleichzeitig nämlich auch noch so ein paar Mindestanforderungen erfüllt, die ich an ein Messer habe. Wir schauen uns gleich aus der Nähe mal an, wie die Verarbeitungs- und die Materialqualität ist und ob so ein Messer überhaupt was taugt. Wie gehabt, das hier ist kein gesponsertes Video, das heißt, ich habe mir das Messer von meinem eigenen Geld gekauft und bekomme auch nichts für dieses Video. Das Kanda A02 ist ein ziemlicher Oschi mit einer Gesamtlänge von 30 cm. Die Klingenlänge beträgt 17,5 cm und ist damit natürlich ganz klar nicht mehr 42a konform. Das heißt, draußen damit rumlaufen in Deutschland ist nicht. Wir haben hier eine klassische Droppoint-Klinge im Hohlschliff mit einer Klingenstärke von 4 mm, was ganz ordentlich ist. Der Klingenrücken ist abgerundet, das heißt, man kann damit keinen Feuerstahl anreißen, aber es ist ja auch kein Bushcraft oder Survival Knife, sondern ein Jagdmesser, da ist das, denke ich mal, in Ordnung. Als Klingenmaterial kommt laut Hersteller 440C zum Einsatz, was ich ganz gut finde und auch der Grund ist, warum ich mich für dieses Jagdmesser entschieden habe. Ich kann es natürlich nicht prüfen, ob da wirklich 440C als Klingenstahl verwendet wurde. Ich erwähne es ja immer wieder gerne. Vor wenigen Jahrzehnten galt 440C noch als Hochleistungs- und High-End-Stahl. Heutzutage natürlich gibt es deutlich bessere Stähle, aber es ist immer noch ein ordentlicher Mittelklasse-Stahl und bei so einem günstigen Messer ist es auch keine Selbstverständlichkeit, wie ich finde. Angegeben ist die Härte des Stahls mit 60 Rockwell, was auch ordentlich ist. Und vor allen Dingen auch der zweite Punkt, wir haben hier eine durchgehende Klinge, also ein Full-Tank-Messer und nicht irgendwie eine Steckangel oder solche Spielereien. Von dem her haben wir hier auch nochmal eine deutlich bessere Belastbarkeit zu erwarten. Kommen wir zum Griff, der scheint genietet zu sein und die Griffschalen, die sind geklebt und es scheint auch Holz zu sein. Ich kann es nicht überprüfen. Was ich gut finde, dass wir hier so zwei Parierelemente bzw. so einen Fingerschutz haben, damit man beim Arbeiten eben auch nicht so leicht mit der Hand in die Klinge abrutschen könnte. Was noch zu erwähnen ist, das Messer wird mit einer Messerscheide geliefert, tatsächlich so eine Nylonscheide. Die ist qualitativ ziemlich minderwertig, würde ich sagen. Die sieht auch nicht sehr stabil aus, aber immerhin zu so einem günstigen Preis bei so einem Messer ist da auch noch eine Messerscheide dabei, finde ich persönlich richtig gut. Dann kann man das Messer nämlich da auch drin verstauen und es hat sogar einen doppelten Schutz. Einmal mit Klettverschluss und einmal mit einem Druckknopf. Okay, eine Frage ist noch offen, nämlich wie gut schneidet das Ding ab Werk? Da machen wir jetzt mal einen richtigen Schnitttest. Fangen wir an mit dem Klassiker, mit Papier. Oh. Hier in der Mitte irgendwo scheint ein ganz kleiner, schon eine ganz kleine Beschädigung. Ich habe das Messer noch nicht benutzt, also das ist wirklich ab Werk jetzt die Schärfe. Na gut, dann machen wir mal weiter. Hier haben wir noch dicke Versandkartonage. Natürlich auch kein Problem. Kabelbinder, der ist jetzt aber ziemlich klein, da bräuchte ich vielleicht auch mal dickeren Kabelbinder. Ja, okay, das war jetzt natürlich... Hätte man sich sparen können, genauso wie die dünne Paracord-Schnur, die ich jetzt hier teste. Deswegen lege ich die gleich mal 10-fach oder so. Ja, es geht durch wie Butter, auf jeden Fall. Was haben wir denn noch? Ein etwas dickeres. Also es ist kein Paracord, es ist ein richtiges Seil. Sehr, sehr stabiles Seil. Ich hoffe, dass ich jetzt keinen Unfall baue. Wenn ich hier mit Gewalt jetzt versuche, das
Seil durchzuschneiden. Kurzer Nachtrag aus der Postproduktion. Ich hatte mir das Seil bzw. den Beipackzettel dazu später nochmal genauer angesehen. Es handelt sich hierbei um ein ganz einfaches Haushaltsseil, das zwar brutal dick und robust aussieht, aber es besteht aus einfachen Kunststofffasern und ist damit mit jeder halbwegs scharfen Klinge gut durchtrennbar. Oh, okay. Ich nehme alles zurück. Also muss ich jetzt gerade echt sagen, ich bin etwas erstaunt, dass das ab Werk so scharf ist. Also ich hätte jetzt vermutet, dass man das erstmal nachschärfen muss, aber das Ding scheint richtig scharf zu sein. Das ist natürlich jetzt sehr praxisrelevant. Sagen wir mal so, das Ding ist ab Werk sogar nicht scharf. Uff, was soll ich sagen? Das Kanda A02 hat mich erstens überrascht und zweitens positiv. Ich hatte mich eigentlich gedanklich schon darauf vorbereitet, hier drüber herziehen zu müssen, über halt so ein typisches China-Billigprodukt. Und ja, das Messer hat mich völlig überrascht. Zum einen, die Verarbeitungsqualität ist absolut in Ordnung für diesen Preis. Und wenn wir es hier wirklich mit 440C Stahl zu tun haben, kann ich wie gesagt nicht überprüfen, müssen wir jetzt einfach mal glauben. Aber dann haben wir hier echt ein schönes Stück und eine Fulltank-Klinge haben wir ja so oder so auf jeden Fall. Das heißt, selbst wenn die Griffschalen irgendwie nicht so stabil sein sollten und irgendwie mal abbrechen sollten, könnte man den hinteren Teil, diesen R, immer noch mit Paracord umwickeln und hätte immer noch ein voll funktionsfähiges Messer. Im Schnitttest hat das Messer auch überzeugt. Finde ich super, dass ab Werk schon so eine Schärfe vorhanden ist. Hätte ich auch echt nicht gedacht, wie gesagt. Von dem her volle Punktzahl. Fairerweise muss man natürlich dazu sagen, ich habe dieses Messer jetzt keinem Härtetest unterzogen. Ich habe es in dem Bereich, für das es eigentlich gemacht ist, nicht testen können, nämlich für die Jagd. Also ich habe damit kein Wild aufgebrochen und keinem Hasen das Fell abgezogen. Ich kann also gar nicht sagen, ob dieses Messer dafür geeignet wäre. Es ist aber auch so, dass Jäger und andere Berufsgruppen, für die dieses Messer in Frage käme, die würden sich sicherlich nicht so ein 12 € Messer von Amazon holen. Von dem her fällt das Kanda A02 in eine typische Kategorie, ich nenne sie mal Wohnzimmermesser. Das heißt, man stellt sich das in die Vitrine oder im eigenen Garten vielleicht Würstchen schneiden beim Grillen oder ein bisschen was schnitzen, das ist drin. Meinetwegen auch als Notfallmesser im Nachttisch, wobei ich rate dringend davon ab und ich sehe das sehr problematisch, Messer als Verteidigungswaffen zu benutzen, aber das ist ein anderes Thema. Auf jeden Fall, für mich ist das zu dem Preis echt überraschend gut verarbeitet und auch von den Materialien super. Werksschärfe, wie gesagt, einfach top und von dem her gibt es einen Daumen hoch. Und das war's mit diesem Review. Ich hoffe, es hat euch gefallen und lasst mir gerne einen Daumen nach oben da. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Macht's gut. Ciao, ciao.